Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Ich kann's net mal mehr ausspreche. So, ich wollt jetzt nochmal gucke, ob ich den arme Sechstklässler do eventuell noch raushole kann. Aber ich hab das Gefühl, der würd uns irgendwie nur attackiere, selbst wenn's ginge. Aber es is hier leider nix möglich. Ich hab nur grässlich verunstaltet. Un mir gehn mal weiter hier. Do kommen die annere. War doch gar nicht so schwer, oder? Wieso hat das so lange gedauert? Hast du Blödsinn gemacht? Ja, okay, bissel. Freedom Pals, wir müssen in die Stadt und allen erzählen, was Cartman vorhat. Nicht, wenn ich es verhindern kann. Ihr seid so weit gekommen, nur um zu sterben, Coon and Friends. Freedom Pals! Coon and Friends. Freedom Pals! Coon and Friends, Coon and Friends, Coon and Friends. Vorsicht, er hat so eine Art Superwaffe. Es ist vorbei, Fettarsch. Wir hängen dich sowas von hin. Ja, genau, Connor, du krankes Stück. Ah. Halt die Klappe, Coon. Wir brauchen einander, kapiert? Ich sorge für Verbrechen und du bekämpfst es. Das Franchise braucht mich. Oh, scheiße, jetzt kapier ich's. Dann tauchte der Neue auf und wollte mir das Handwerk legen. Da musste ich mir also meinen eigenen Neuen bauen. Was hast du getan, Eric? Frage: Wie besiegt man einen Coon-Freund? Indem man aus seiner DNA einen genetisch veränderten Coon-Freund erschafft. Oh Mann, das ist ja voll klischeehaft. Was meinst du, Coon? Du willst ernsthaft einen Superhelden mit einem Mutantenklon aus seiner DNA besiegen? Das passiert in jedem zweiten Superheldenfilm. Ja, weil's cool ist. Es ist nicht cool. Doch, denn das ist der ultimative Gegner. Ach, halt die Klappe. Wie auch immer, ich habe leider die DNA vom Wunderarsch nicht. Deshalb musste ich einen anderen Superhelden klonen. Welchen Superhelden? Oh Gott, was hat er gemacht? Nein! Oh Gott, nee! Kyle 2, genetische Mutation. Oh nee! Guck mich an, Kyle. Ich bin eine grauenhafte Genmutation. Keine Sorge, wir kriegen das wieder hin. Nein, die zelluläre Umstrukturierung hat mein Hirn beeinflusst. Und wenn ich euch nicht angreife, krieg ich Migräne. Macht euch bereit, Schwächlinge. Besiege den alternativen mutierten Human Kite. Oh Gott, wie fertig. Okay, probiere mer's. Warnung, Riesenboss. Hey, ganz ruhig, Cousin. Alles wird gut. Sorry, Kyle, ich bin voller Mutantenwut und muss euch platt machen. Halt, wartet mal kurz. Gibt es ein Problem, Doktor? Ah, okay. Ich will doch auch zuschauen, wenn ein genmutierter Superheld seine winzigen Gegner einen nach dem anderen zu roter Pappe zerstampft. Ignoriert mich. Tod von oben. Na. Ruhe, du Fiesling. Meine Nase ist ein wenig gereizt. Oh Gott. Hauptsache mal alle angewidert. Okay, mir stecken als erschtes mal hier so Ding hier. Das kann mer net schade, wenn ich mich hinter dem Teil versteck. So, erschmal gekotzt, natürlich. So, bissel was hab ich abgezoge. Nicht auf diesen Zeh, da ist letztens eine Blase geplatzt und er hat sich entzündet. Alter, is der so eklig. Okay. Treff ich ihn, oder? Ich glaub, so treff ich ihn aber auch, oder? Nee. Nee, so treff ich ihn überhaupt net. Okay, dann zieh ich mich erschmal zurück. Und kotz erschmal. Es ist soweit. Kenny? Okay, Kenny kann ihm Schade zufüge. Das is möglich. Okay. Feinde ranziehe. Okay, probiere mer's einfach mal. Das macht wenigstens noch so Verteidigungsminderung, ja, genau. Ach, erschmal gekotzt. So. Gleich herrscht Chaos. Butters, kummst du so? Nee, so kommt er net an dra. Nee. Dann mache mer doch auch erschmal de Lakaie-Ruf. Dann bild mer doch mal. Sí, señor. Pero era mi turno. Bilden mer doch erscht mal so Verteidigungsmauer aus Gadgets und Lakaie. Das war echt unnötig. Oh oh. Okay, das kriegst du net. Den Zug nehm ich dir. Du bist nicht dran. Den Zug nehm ich dir einfach. Okay, dann probiere mer's mal so. Dann blutet er wenigstens noch. Herrje, mein Arm! Ist zwar nur ein Kratzer, aber es juckt voll wegen meiner Allergie. Alter, ist der so ekelhaft und hassenswert. Warte, bitte nicht in die Augen. Die Brille wurde mir von... Das ist äußerst unfair. Ah, gut, viel besser. Huch. Oh, oh, oh. Das tut mir sehr leid. Oh. Zeig keine Schwäche. Puh, das war Schwein gehabt. Kann jemand bitte in meine Falten klettern und meinen Blutfluss stoppen? Dann attackiere mer ihn nochmal so und bilden aa nochmal en Schutz für uns. Captain Diabetes ist cool. Ja, Captain Diabetes is echt cool. Okay, das zerstört mei Maschine. Der hat vielleicht Nerven. Wie er wieder zurückschwabbelt. Maschine is kaputt. Pause, ich hab Fingertouch auf der Brille. Das Ding schaffen wir nicht. Wir müssen durchhalten, bis es Tag wird. Seine Haut verträgt das Sonnenlicht nicht. Wie sollen wir bis morgen früh durchhalten? Keine Ahnung, aber wir müssen's versuchen. Okay, kann weitergehen. Brille ist wieder sauber. Okay, dann muss ich wieder en Tagfurz dann hielege. Trophäe erhalten in Silber, voll aufgebläht. Um 180 Grad drehen. Okay, aber... Okay, dann muss ich wohl den so eisetze als freie Aktion hier, wie's aussieht. Und? Vielleicht wäre ein Spray jetzt praktischer, aber dem traue ich einfach nicht. Und jetzt? Bäh. Okay, jetzt cremt er sich hier ei. Der Ventilator kaputt. Angriff aus dem Hinterhalt. Okay, jetzt kann ich anscheinend e bissel mehr Schade aarichte, während er sich do eicremt. Maximales Chaos. Ja, Butters, du sollst dich heile. Oh, wow, das war nötig. Oh ja. Dann, Lakai, hau zu. Dieser Día es muy komisch. Und... Okay. Er hat sich soweit wieder eikriegt. Okay, alles gut. Ich bring euch jetzt weiter um, okay? So werd er zwar net gschockt, aber ich erwisch en wenigstens. Oh, oh. Puh. Ja, jetzt verlagert sich der Kampf. Und die Züge werden wieder durcheinander geworfe. Saft, gib mir Kraft. Okay, nee, die mache ma net. Do mache ma das für Kenny. Das wird dich heilen. Genau deswege mache ma das. Noch bei uns. Richtig. Kommt wieder der Specko Grande dra. Kacke. Okay. Mysterion. Nee, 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 das mache ma erscht gar net. Mir machen wieder die Verteidigungsminderung. Ja, fühle, wie das Chaos dich durchdringt. Ja, wieder auf Kenny und der Lakai. Wie er schon guckt, der Kenny. Das merke ich mir. Ja, er muss dringend aus dem Gebiet raus. Mein Hammer wird meine Gegner ins Chaos hämmern. Ja, das bringt leider wenig. Müsse ma so mache. Die volle Ladung Chaos. Okay. Steigert nur meinen Zorn. Wenigstens hat's Kenny net erwischt. Stimmt was nicht. Wäh. Wie ein Springbrunnen. Ah, scheiße. Das hat jetzt Kenny erwischt. Aber Diabetes ist zäh. Ach Gott. Wie sofort immer die Ratte über ihn herfallen. Okay, nutze deine phänomenale Flatulenz, um es wieder Nacht werden zu lassen. Na gut. Dann wird's wieder Nacht. Das Letzte, was ich jetzt gebrauchen kann, ist ein Ausschlag. Jetzt wischt er sich das wieder ab. Ich glaube, ihr solltet ihn jetzt angreifen. Ja, aber erscht mal heile ma alle wieder. Eventuell bringt es Kenny ach so wieder ins Lewe zurück. Alter, is das so fertig. Nach wie vor, das is so immens fertig. Der Captain möchte seinen Dank aussprechen. Gut, okay, nee, Mysterion is nach wie vor tot. Ich werde dich besiegen. Okay. Ja, ich glaub, ich hätt e paar mehr Tanks mitnemme solle. Im Namen der Gerechtigkeit. Okay. Dann Butters. Jetzt bin ich wohl dran. Und hua. Und das Chaos fordert ein weiteres Opfer. Toter Mysterion. Kann ich do irgendwas reiße? Nee, anscheinend net. Dann, huch, was mach ich dann jetzt? So. Okay, passt, kann weitergehen. Gut. Alter, wie der schon aussieht, das is so eklig und ranzig, Mann. Gut, jetzt hämmer drei auf dere Seit. Die Pflicht ruft. Und wir attackieren ihn so. Diabetes im Anflug. Wie machst du das nur, Captain? Wir sollten mehr zusammen unternehmen. Ich zeig's dir gern. Du kannst mein Admiral Anarchie sein. Oh oh. Das lasse mer mol schä sei. Sorry wegen des Zugs. Hier komm ich, Leute, macht Platz. Mach ihn fertig. Schöner Treffer, Professor. Ah, scheiße, jetzt kommt der wieder. Wow. Okay, ich wart auf de Zug, damit er auch wieder ins Lewe zurückkommt. Was anderes als das könne mer ja net probiere. Was für ein Feigling. Ich hab ihn nicht mal angefasst. Jetzt wechselt er wieder sei Züge. Und geht erstmal anscheinend auf Butters los. Hör auf, Schluss damit! Okay. Gut, dann sollten wir auf jeden Fall mal was einnemme. Und scheiße. Das war's mit Butters. Ich hoffe, du hattest trotz deines Todes Spaß. Es gibt kein Entkommen vor Captain Diabetes. Scott, maximales Wiederbelebungsserum, bitte. Tut gut, wieder am Leben zu sein. Okay, das sieht schon mal ganz ordentlich aus soweit. Leute, wollt ihr meinen Hammer des Chaos sehen? Der ist cool. Der bringt aber leider wenig. Ich würd sage, mir rufen jetzt lieber nochmal en Lakai her. Der kann uns als Schutzschild diene. Vámonos! Para el Chaos! Jetzt, Owen? Ke Kinder, aber ja, du kannst erstmal hier stehe bleibe, Lakai. Oh, scheiße, der killt wieder Butters. Ich nur folge Befehlen. Meine Nase ist ein wenig gereizt. Fast wie ein Vulkan. Dann könne mer mal Mysterion wieder ins Lewe rufe. Aber schade, dass Butters dann nach wie vor tot bleibt. Den müsse mer dann wieder belewe. Okay. Dann, jetzt geht er wieder auf uns los. Ha, Captain Diabetes belacht diesen jämmerlichen Angriff. Ich beleb wieder Butters, wenn möglich. So. Oder so. Komm wieder ins Lewe. Danke, ich hatte schon Angst, ich krieg Hausarrest, wenn ich zu lang K.O. bin. Gut, dass er sich erscht mal do hinne hie versteckelt. Dann, Oh Mann, hier geht's gleich chaosmäßig zur Sache. Butters, heil dich. Oh ja, jetzt geht's mir besser. Da kommt der wieder ageschisse. Oh fuck. Hau ab! Dann Eins, zwei, Diabetes. Scott. Ha! Wir könnten Freunde werden, wenn du aus dem Krankenhaus kommst. Ah, jetzt schon wieder der. Das is echt bös. Aufhören, ich krieg schnell blaue Flecken. Meine Nase ist ein wenig gereizt. Es wird schlimmer. Ja, der Lakai kann leider jetzt aa nix mehr ausrichte. Nur Kotze. Scheiße, jetzt schon wieder der. Also sorry, aber den gönn ich dir jetzt nach wie vor net. Muss es jetzt anscheinend einfach so zwischendurch Tag wieder lache losse. Ausverkauft. Dann dringend heile. Und zwar so. Mit dem widerwärtige Pisse wieder von dieser Bohnenrankengöttin. Und die Musik, ach dazu. Okay. Und Hauptsache mal wieder gekotzt, ne? Chaos kommt euch holen. Gut, dann druff und weiter. Alter. Macht Platz für Diabetes. So. Das macht Captain Diabetes mit Leuten, die ihm zu nahe kommen. Dann du, Muchacho. Nee, der kann nix mache. Na? Okay. Er is wieder fertig. Okay, alles gut. Ich bringe euch jetzt weiter um, okay? Oh je, oh je. Alter. Kenny, gib doch mal so en Taco Supreme an ihn weiter. Heilung kommt. Gott. Aber er is ziemlich weit unne. Ah, Mann. So. Dann bau ich hier trotzdem noch mein Gefechtsturm hier. So. Er zieht wenigstens wieder e bissel was ab. Extrem beeindruckend. Boah, Scott is weg. Scheiße. Ja, Scott is noch net ganz weg. Erinnert euch an diesen Tag, den Tag eures Todes. Okay, du musst Scott erscht mal heile. Danke für die Starthilfe. Brauche mer auf jeden Fall. Als nächstes Mal, wenn Wunderarsch dra is, kann ich wieder mei Leut heile. Meine Nase ist ein wenig gereizt. Ich glaub, Kenny is tot. Fast wie ein Vulkan. Ja, Kenny is wieder tot. Okay, nutze deine phänomenale Flatulenz, um es Ja. Mach mal zwischendurch. wieder Nacht werden zu lassen. So, geht druff auf ihn. Ja. Oh wow, habt ihr das gesehen, Leute? Ja, das war gut. Dann wieder die widerlichste Kraft der Welt. Ich muss trotzdem jedes Mal wieder lache, wenn ich das sehe. Weil's einfach so immens fertig is. Danke für die Heilung. Ja, wenn man sich dafür noch bedankt, ne? Ihr seid verloren! So, Butters. Dem Chaos darf nie Ordnung entspringen. Toter Mysterion. Pausiere. Bestaunt die wahre Kraft des Diabetes. Und jetzt mach en fertig. Ja. Ha. Das war echt super, Leute. Puh, hämmer'n? Ich glaub schon, ja. Allerletzter Furz. Hau alles raus, was du hast. Oh Gott. Ach so, ich muss es mehrfach drücke. Okay. Oh Gott. Jetzt kommt doch en Tornado-Furz. Unglaublich. Ich dachte immer, es kommt auf die Anzahl der Ärsche an. Dabei sind die Trophäe erhalten. Werte des Arsches wichtiger. Invasive Tumorentfernung. Lebende Zyste, hämmer noch e 100er Artefakt gekriegt und 7,92 Dollar. Ach du Scheiße. Oh, ich glaube, ich habe mir einen Muskel gezogen. Dann sollte ich wohl lieber nicht mehr mitspielen. Hundearsch, alles okay? Der letzte Furz hat ihn vielleicht umgebracht. Alter, das war ziemlich krass. Ich hab noch nie so eine Dröhnung gehört. Tja, ich hoffe, die Führung hat euch gefallen. Vielleicht wisst ihr jetzt mehr zu schätzen, was uns Genmanipulation alles ermöglicht. Ihr könnt jetzt gehen. Einfach durch den Souvenirladen da. Souvenirladen? Schaut euch einfach ein bisschen um, bevor ihr nach Hause geht. Vielleicht Heißt überhaupt Genetic Mutants? Überlebt T-Shirt. Oder ein Foto für 13 Dollar. Jede Menge Andenken an den Ausflug. Lasst uns hier abhauen. Was für ein Bullshit. Wir müssen Cartman verpfeifen. Und an wen? Weiß nicht, wie spät ist es? Es ist... Oh, Scheiße! Oh nein! Was ist, Mysterion? Hundearsch hat so heftig gefurzt, dass es nächste Woche ist. Was? Schaut auf eure Handys, es ist 10 Tage später. Oh toll, Wunderarsch hat uns eine Woche vorgefurzt. Scheiße, wir sind am Arsch. Na großartig. Cartman wird heute als Bürgermeister vereidigt und das ist nur die Schuld von Wunderarsch. Los, Leute, wir müssen ihn aufhalten. Okay. Ubisoft Club hab ich auch noch e Abzeiche verdient. Okay. Ja, und anscheinend noch eins. Freedom Pals, hier Mysterion. Ich bin jetzt im Rathaus. Das müsst ihr unbedingt sehen. Aber ich komm auch noch mal hier rein, ne? Furze aus Zukunft und Vergangenheit trifft dich am Rathaus mit den Freedom Pals. Okay. Ich komm sogar noch mal rein. Aber hier is nix mehr los, was die Leute angeht. Nur Doktor Mephisto. Unglaublich. Ich dachte immer, es kommt auf die Anzahl der Ärsche an. Dabei sind die inneren Werte des Arsches wichtiger. Oh ja, Erinnerungsbilder. Gut, e Bild will ich auf jeden Fall noch mit Doktor Mephisto mache. So, bissel näher dra gehe. Und ich mag ihn, deswege. So. Ausgezeichnet. Gut. Dann können wir jetzt, ach, Moment, war da hinten noch irgendwas im Glas? Grad mal gucke. Oder irgendwas? Nee. Das war anscheinend nix Wichtiges im Glas. Na gut. Dann gehen wir mal in Richtung Rathaus jetzt. Wie do die Ärsche auch noch newe abgebildet sind. Gott, is das durch. Alter Falter, der ganze Bosskampf gegen den mutierte Cousin Kyle. Ich hab so lache müsse, wie der schon aussieht. Und dann diese genmutierte Verstärkung zusammen mit dieser Hypochondrie, die er auch noch hat. Großartig, einfach nur großartig. Oh Mann, also hier generell muss ich sagen, das ganze Spiel is einfach nur genial. Es is echt richtig genial. Victory, Victory, er hat anscheinend wirklich gewonnen. Oh, Kacke. Wie lange hab ich geschlafen? Hab ich was verpasst? Okay, Mann, peace out. Sind nur Krebsmensche. Warte mal. Zum Rathaus geht's dort hier. Okay, da muss ich dann nur die Stroß runter. Gut, wie's aussieht, hat Cartman beziehungsweise als Mitch Connor hat er wohl gewunne. Lass schwule Fische schwule Fische sein. Klar, dass du das nicht verstehst. Wie könntest du auch? Lasst schwule Fische schwule Fische sein. Gott, halt die Fresse. Die ganze Zeit dieselbe Frage, was wohl der schwule Fisch gerade macht. Das ist meine große Herausforderung. Ich hasse ihn. Ich muss den Leuten helfen, uns zu verstehen. Weißt du, was ich damit meine? Am Anfang sich die ganze Zeit geweigert und dann im weiteren Verlauf von South Park die ganze Zeit drauf rumgeritte. Oh, ich hasse den Typ. Und dann war ja noch dann sei Fra, die eine von den Kardashians, war dann ja auch dann der Hobbit. Gewonnen, Bitches! Gewonnen! Wie der Randy und Kyle sein Vater auch noch bei der ganzen Rednecks rumfahren. Okay, ich würd aber sage, ich mach jetzt hier erscht mal mein Cut und des gehn mer dann morje a bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eiern Yankee.